Eine besonders schöne Sonderfarbe im Bereich der grünlaubigen Sonale ist die Sorte Sunrise Holly. Sie ist etwas wüchsiger, passt aber immer noch sehr gut in die Sunrise Serie. Die Blüte mit Watercolor Effekt in den Farben Zartrosa bis ins Weiße verlaufend ist absolut trendy und passt in den Romantik Look. Die Sorte hat sehr große Blüten, eine gute Frühzeitigkeit und eine gute Verzweigung.